Das Plastik ist eingedrückt, ein bisschen was vom Blech hat es auch erwischt. Und es würde uns auch fast $500 nochmal kosten. Es hätte alles irgendwie auch viel schlimmer ausgehen können. Guten Morgen und willkommen zu einer neuen Folge. Ich muss doch die Kapuze nochmal hochmachen, das ist ganz schön frisch hier heute Morgen. Obwohl wir mittlerweile in Florida angekommen sind. Wir haben ganz schön Strecke gemacht und genießen es auch richtig, dass hier wärmere Temperaturen sind. Aber am Morgen ist es doch noch ganz schön frisch. Aber mit der Sonne wird es auf jeden Fall über den Tag richtig schön warm und Peppi und ich, wir machen jetzt entspannt unseren guten Morgenspaziergang. Nach den letzten Tagen tut das auf jeden Fall mal wieder unheimlich gut, hier unterwegs zu sein und mitten in der Natur zu sein, weil die Fahrt hier nach Florida war alles andere als entspannt und einfach. Aber das erzählen wir euch gleich mit Basti zusammen und einen Spoiler kann ich euch schon mal geben. Wir fahren gleich nochmal in eine Werkstatt. Es gibt nicht nur Kaffee, sondern auch ein Nikolausfrühstück quasi. Wir dachten uns, wir brauchen erstmal eine gute Stärkung für den Tag heute. Wir hatten auf jeden Fall eine Zeit lang immer diese abgepackten Vollkornbrote. Eingeschweißten. Wir haben gedacht, wir nehmen euch mal ein bisschen mit raus an die Sonne. Sonne, warm. Sonne. Um euch zu erzählen, was die letzten Tage so erzählt ist. Ich habe ja schon gesagt, wir sind jetzt mittlerweile... Was passiert ist, nicht was erzählt ist. Was erzählt ist, was passiert ist. Ich habe euch ja schon erzählt, dass wir in Florida sind und das herrliche Wetter genießen können. Aber die Fahrt hierher war gar nicht so einfach und entspannt, wie wir gedacht haben. Ersten Mechanic, den wir angefahren haben, der hat zu. Das war eigentlich unsere größte Hoffnung, weil der auch anscheinend LKWs repariert und bisher konnten die uns am besten helfen. Wir mussten nämlich mal wieder die eine oder andere Werkstatt aufsuchen. Warum? Wir haben an einem Abend festgestellt, als wir an der roten Ampel standen, dass auf einmal Qualm aus der Motorhaube rausgekommen ist. Nicht viel, aber schon gut sichtbar. Ja. Genug, um sich sehr viel Sorgen zu machen, denn gleichzeitig haben wir auch extrem krassen so Abgasgeruch durch die Lüftung nach innen gehabt. Was schon auch sehr stark verbrannt gerochen hat. Ja. Also wir waren uns nicht sicher, ob Abgas oder dass irgendwas verbrennt. Dementsprechend sind wir natürlich wieder in eine Werkstatt gegangen. Werkstattversuch. Wir waren sogar kurz davor, uns abschleppen zu lassen, weil wir ein bisschen Angst hatten, dass irgendwas wirklich irgendwie durchgekokelt ist oder ja, dass irgendwas Schlimmeres passieren kann. Die erste Werkstatt hat gedacht, es ist einfach ein Ölleak von, ja, auch vom Zylinderkopf.
Ja, wir haben mehrere, sagen wir mal so, wir haben mehrere Werkstätten angefahren, Und wenn wir jetzt alles erzählen würden. Ja, genau. Und es klang schon wieder ein bisschen kritisch. Ja. Dann sind wir aber nochmal zu einer weiteren Werkstatt gefahren. Irgendwie 3, 4 Werkstätten wollten uns wieder nicht annehmen. Die letzte, die wir dann gefunden haben, da hat sich auch einer dann mal unter das Auto gelegt. Und siehe da, es war kein Ölleak, was wir hatten, sondern Gary hat uns ein Souvenir im Motorraum dagelassen. Haben wir jetzt gar nicht hier. Aber ist ja nicht so, also wir waren auch unterm Auto. Aber wir Du konnten erzählst, das ich hol das Souvenir. Okay. Ja, also wir haben uns auch mehrere Male unter das Auto gelegt und haben versucht herauszubekommen, wo dieser Qualm herkommt und aber konnten das einfach nicht entdecken. Das war zu versteckt und der Mechaniker, bei dem wir zuletzt waren, konnte uns Gott sei Dank weiterhelfen, denn Gary in Wisconsin hat uns einen Teleskopspiegel mit Gummihalterung hinterlassen. Das lag am Abgas und hat langsam vor sich hingekuckelt. Sprich, wir hatten einen sehr, sehr großen Schock erstmal wegen nichts eigentlich. Wir haben dann trotzdem nochmal alles überprüfen lassen, ob doch irgendwo Öl raustropft oder Kühlwasser aber wir hatten eigentlich keinen Verlust, deswegen konnten wir es uns auch nicht vorstellen und die Mechaniker haben das nochmal bestätigt. Also sind wir frohen Mutes weitergefahren. Geruch ging weg, sofort. Es hat keinen Rauch mehr aus der Motorhaube gegeben, also das war der Übeltäter. Und wir waren wieder ein bisschen positiver gestimmt, denn die 2 Tage waren auch schon wieder Hölle, weil wir gedacht haben, das kann doch nicht angehen, dass wieder irgendwas nicht stimmt. Also es geht gerade aktuell von, wir müssen abbrechen, nach Hause verschiffen, zu, es kann entspannt weitergehen. Ja. Denn der Tag war noch nicht vorbei, unsere gute Laune sollte schnell wieder getrübt werden. Ja. Wir sind dann weitergefahren Richtung Florida und 5 Minuten bevor wir an diesem Platz gestern Abend hier angekommen sind, ist uns noch ein Reh vor das Auto gesprungen, was wir natürlich voll erwischt haben. Keine Chance auszuweichen, zu bremsen. Wir haben es erst gesehen, als quasi schon genau gegen das Auto gelaufen oder vor das Auto gelaufen ist. Und wir haben es dann voll erwischt. Unser Auto ist natürlich jetzt auch vorne links wieder defekt. Das Plastik ist eingedrückt. Ein bisschen was vom Blech hat es auch erwischt. Und wir müssen jetzt wieder eine Werkstatt aufsuchen. Einmal überprüfen lassen, ob wirklich nur die äußeren Teile ersetzt werden müssen oder ob nicht doch noch... Genau, ob noch irgendwie ein tragendes Teil oder irgendwas. Es sieht nicht so aus, aber wir müssen es natürlich sicher gehen. Gleichzeitig müssen wir wieder Teile besorgen, irgendwoher bekommen. Die scheinen wir aber auch hier in den USA zu bekommen, weil es eben nur die Außen... Es nur Plastik ist. Ja, das ist nicht wichtig. Genau, das gibt es hier auch. Nichtsdestotrotz war es gestern ein Schock. Es war super traurig, das zu sehen. Das ist uns beiden noch nie passiert. Ja. Und das war echt... Wir sind froh, dass wir den Spiegel vorher gefunden haben, aber wenn das noch an top gekommen wäre, wir wissen immer noch nicht, was mit dem Auto los ist. Keine Ahnung. Also es ist uns nicht vergönnt, mal 1 oder 2 Tage Pause zu haben, den Kopf frei zu kriegen, dass mal alles in Ordnung ist und wir einfach nur genießen können. Ja. Es ist wie verhext. Aber uns ist nichts passiert. Es hätte alles irgendwie auch viel schlimmer ausgehen können. Wir versuchen wie immer, das Positive in allem zu sehen und optimistisch zu bleiben. Es fällt uns immer schwerer, aber... Immerhin ist es jetzt warm und die Sonne scheint. Und das genießen wir jetzt. Ja. Wir nutzen jetzt noch die letzten Sonnenstrahlen, solange es noch ein bisschen Tageslicht gibt, um ein Stück weiter zu fahren und unser Lager da aufzuschlagen, weil man darf da zwar frei stehen, aber wir wollen es nicht überreizen.
Und deshalb haben wir jetzt uns noch einen anderen Platz gesucht, was dann auch näher an der nächsten Stadt dran ist. Die haben jetzt gerade direkt schon nochmal geantwortet und irgendwie haben sie mich auf eine andere Organisation verwiesen. Wie ist der Cartagena-Flughafen nochmal? CTG. CTG. Jetzt müssen wir hier Peppy messen. Guten Morgen. Wir sind hier gerade schon wieder intensiv am Recherchieren, wie unsere weiteren Schritte sind, weil das ändert sich gefühlt stündlich oder zumindest täglich. Ja, ich habe uns schon mal Kaffee gemacht. Wir machen jetzt noch die restlichen Sachen fertig, die wir jetzt machen können, und dann haben wir heute aber noch was Schönes vor. Alles ist bereit, die Sonne ist draußen, es ist warm und wir fahren los zu etwas Schönem. Sadly not. Sadly not. Ist doch teurer als gedacht. Kostet jetzt $20 pro Person. Aber irgendwie würde ich es schon gern sehen. Ja, wir machen das jetzt. Ja gut, ist mein Geburtstagsgeschenk quasi. Okay. Ich sage euch, Leute, bis hier immer alles vorbereitet ist, damit Peps alleine im Van bleiben kann. Wir haben geguckt, dass wir halbwegs gut im Schatten stehen. Fenster alle auf Halbmast auf. Ventilator wird wieder aufgebaut. Es ist zwar nicht so heiß, wir haben jetzt ungefähr 18 Grad, aber in der Sonne wird es dann doch ein bisschen wärmer im Auto. Aber Fenster halb auf und Ventilator. Und ja, was zu schlecken. Frischkäse im Kong gibt es auch noch. Tickets haben wir uns gekauft. Vips. Man kriegt ein VIP-Band und kann jetzt hier quasi auch mit so einem Bus durch die Gegend fahren. Aber wir wollen ja eigentlich nur hier in dem Park einmal rumlaufen und die großen Manatees sehen. Wir reden ja die ganze Zeit von Manatees. Wusstet ihr, was Manatees sind? Wir haben das nämlich erst von unseren Freunden, die wir Anfang des Jahres in Florida kennengelernt haben, erfahren, dass es die hier gibt. Und dann wollten wir letztes Jahr hier schon gucken. Und letztes Jahr waren wir aber zu spät dran, weil die nur in den Wintermonaten hier sind. Und ja, das sind einfach riesige Seekühe, die hier zu Hunderten in den warmen Springs rumdümpeln und hier den Winter verbringen. Quasi wie alle Kanadier und Nordamerikaner in Florida auch. Liebe Grüße. Liebe Grüße. Jetzt aber hier, dann kann man hier quasi auch andersrum laufen. Sehr schön angelegter Park. Ah ja.
Könnte man sich stundenlang angucken, ha? Ja. Und hier sind auch 2, 3 Babys dabei. Manatee sollte man sein. Und eigentlich chillen sie die ganze Zeit. Nur zum Luft holen, mal kurz aus dem Wasser. Und dann geht's wieder runter. Das ist wirklich verrückt. Die dümpeln hier einfach zu Hunderten in diesen kleinen Buchten von der Quelle rum. Kann auch mit Manatees schwimmen. Es gibt auch ganz viele Touren auf dem Wasser. Aber es ist alles so ruhig und so friedlich. Und, ja. Und die Preise waren dann nochmal wuchtiger als nur die $20 Eintritt, die wir jetzt hier bezahlt haben pro Person. Und vom Land aus beobachten, finde ich, ist auch ein schöner Weg. Man ist ja quasi richtig nah dran. die lassen sich auch nicht aus der Ruhe bringen. Also auch wenn hier Schwimmer und Kajak- und Kanufahrer sind oder mal rübergerufen wird, stört die gar nicht. Auch wenn es erst uns teuer vorkam, ich muss sagen, es hat sich auf jeden Fall gelohnt. Ja. Das war's. Jetzt können wir uns wieder der Realität stellen. Warum sagst du sowas? Gute Laune darf nicht zu lange anhalten. Also, Werkstatt. Da wir mal wieder nicht gefrühstückt haben und es jetzt schon wieder 16:30 Uhr ist, werden wir uns mal kurz einen Bagel auf die Hand gönnen. Bagel, Schmegel. Rausnehmen. Thank you. Hungrige Mäuler mussten direkt loslegen. Es gab keine Bagels in dem Laden irgendwie. Dachten wir schon. Jetzt haben wir gewechselt auf ein Sweet Potato. und ein Nashville Hot Chicken. Fanden wir letztes Mal schon gut. Fanden wir letztes Mal schon gut, nur dass ich kein Hot Chicken hatte. Und Sushi und Streuchdöner. Ich mach's jetzt mal wie ein Amerikaner. Da gibt's, halt mal kurz, Die Chips dazu. da muss man Chips dazu. Frisch vorbereitet. Da nimmt sich auch Peppi eine Nase von. Richtig frisch zubereitet alles. Hier sind die Chips. Das passt gut dazu. Echt? Ja. Chip. Guten Morgen. Wir sind schon ein richtiges Stück gefahren. Wir haben heute Nacht wieder in so einem kleinen Waldstück übernachtet. Weil da aber so viele Bäume waren, hatten wir keinen Empfang mit unserem Starlink. Deswegen sind wir noch ein Stück weiter gefahren Richtung Lakeland. Da gehen wir nachher auch mal Richtung Werkstätten. Aber jetzt nehmen wir zuerst mal unseren Podcast auf mit Anne und Fabi von den Neuland-Pionieren. Immer ein riesiges Chaos hier. Kabelsalat. Aber der Kaffee ist ready. Und Basti ist auch schon ready. Nur ist halt die Gesellschaft so veranlagt, einfach nur, dass Leute erzählen, wenn was geklappt hat. Aber auf dem Weg dahin können ja vielleicht schon 10 Dinge nicht geklappt haben und die werden dann aber nicht erzählt und dann wird es so lange hinausgezögert, bis dann irgendwas geklappt hat und das erzählt man dann und dann reihen sich Erfolgsstories neben Erfolgsstories, aber keiner redet so wirklich über den Prozess dahin. Mir geht es nicht darum, nur zu erzählen, wenn was geklappt hat, weil ich habe auch kein Problem damit, das zu erzählen, wenn es nicht geklappt hat. Also und dann auch zu erzählen, warum es nicht geklappt hat, aber in dem Prozess selbst, so manchmal kann man ja gar nicht drüber sprechen, Ja. aber für mich ist so dieses Gefühl, ich will erst das abschließen, um irgendwie da final drüber reden zu können, aber das ist halt so eine persönliche Sache, keine Ahnung. Ja. Der Podcast ist im Kasten, dauert auch irgendwie immer länger als geplant. Wir snacken jetzt noch eine Kleinigkeit. Das Gute in Florida ist, hier gibt es so viele geile Orangen.
aktuell mein absoluter Lieblingssnack. Ja, und dann packen wir zusammen. Und wenn wir noch eine Dusche unterwegs finden, dann duschen wir noch kurz. Und wenn nicht, geht's erstmal direkt zu Canadian Tire. So, Das ging schnell. das ging schnell. Ja, die machen einmal den Reifen runter, machen die ganzen Haare weg, weil wir die Haare ja zwischen Felge und Da ist gerade jemand durchsteht. die Haare zwischen Felge und Reifen haben, und wenn man das da drin lässt, dann kann das verursachen, dass man Luft verliert im Reifen. Haben wir, glaube ich, schon erzählt. Ja. Die machen das ab, checken das alles einmal, und weil wir die hier auch gekauft haben, ist das Ganze for free. Mega. Das ging schnell. Das ging schnell, schneller als gedacht, und alles wieder gut, was den Reifen angeht. Jetzt fehlt noch alles, was an Plastikteilen kaputt gegangen ist. Und da fahren wir zum Stealership. Yep. Basti hat gerade schon mal den Motor angeschmissen. Parken aus. Termin war okay erfolgreich. Wir haben quasi ein paar Ersatzteile in deren System gefunden. Die wären auch lieferbar. Manche schneller, manche bräuchten fast 2 Wochen. Deshalb sind wir uns jetzt noch nicht ganz so sicher, ob wir das machen wollen. Und es würde uns auch fast $500 nochmal kosten. Deshalb kontrollieren wir jetzt lieber nochmal, ob wir wirklich die Teile brauchen oder ob wir vielleicht auch einfach mit eingedellten Teilen rumfahren können. Armer Groot, Fahren nicht mit eingedellten rum. Basti Wir ordern will- sie selber. Basti will nicht mit eingedellt rumfahren. Ja, mal gucken. Aber wir müssen uns auch mal wieder ein bisschen ablenken, wieder was anderes machen, was Schönes, damit wir uns nicht immer nur mit Werkstätten beschäftigen. Und deswegen geht's heute ins Autokino. Das läuft ja wieder bei uns richtig gut. Hier ist jetzt eine Höhenbegrenzung im Kino. Nein, dürfen nicht. Ja, es ist noch niemand da, aber keine Ahnung, wir können jetzt warten oder fahren. Okay. Yay, es war jetzt offen und ich habe gerade nochmal gefragt und wir dürfen reinfahren. Also gehen wir jetzt ins Autokino zum ersten den Mal. Ausgang, durch den Ausgang ins Kino. Ja. Welcher? Der da hinten. Der große da Ja, hinten? also müssen wir da hinten entlang fahren. Links, links, links. Einheitbar. So, und jetzt? Jetzt in die hintere Reihe gefahren. Das ist ja cool. Hast du noch nie im Autokino? Nein, ich war noch nie im Autokino. Ich wusste ja auch gar nicht, dass man so schräg steht. Kannst du gut sehen?
Ich kann gut sehen. So? Ja. So kann mein Geburtstag losgehen. Ach ja, Geburtstagswoche. So, die obligatorische kleine Cola fürs Kino. Popcorn spare ich mir, weil das schmeckt mir hier sowieso nicht. Aber Pizza haben wir bestellt. Und das Coole ist, hier sind überall Hunde. Hier sind Hunde erlaubt. Vorne gibt es auch eine kleine Auslaufwiese. Das ist perfekt für uns mit Hund, damit wir Peppi nicht alleine lassen. Ich bin begeistert. Pizza! Ist noch warm? Ist noch warm. Nicht die beste Pizza, aber egal. Es ist richtig schön. Es ist einfach richtig cool. Es geht los! Why is Chevy making affordable vehicles connected by OnStar? It's so together we can do more. Cornichons, Tomätchen, Pizza und Christstollen Marzipan Bites. Beste Snacks. Welcome to Florida. Wir hören die Hymne vom Kinofilm. So, wie sonst nur ein Teil anlegen. Kann man es hören, ne? Super weird. Super weird. Dankeschön! Guten Morgen! Es ist richtig warm geworden in Florida. Die Kältewelle ist durchgezogen. Und wir sind jetzt hier auf einem Campingplatz mitten in der Natur. Gesundheit, Basti. Ja. Mitten in der Natur und es ist einfach schon richtig warm. Wir stehen zwar im Schatten, aber die Sonne hat ganz schön Power und es ist so schön. Wir haben gestern eine Wassermelone gekauft. Also gibt es jetzt erstmal zum Geburtstagsfrühstück Wassermelone. Auch eine? Klaro. Wir genießen jetzt hier ein bisschen auf dem Campingplatz meinen Geburtstag und ein bisschen die Ruhe nach all den Tagen, die wir jetzt mit Organisation und Werkstätten und dem ganzen Chaos verbracht haben. Tut dieses kleine Örtchen Paradies gerade einfach richtig, richtig gut. Wir dachten eigentlich, wir sind schon weiter und können euch noch mehr über unsere kommenden Reisepläne erzählen und warum wir schon in Florida sind und was wir hier wollen. So ein bisschen können wir jetzt auch anteasern. Wir verbringen hier Weihnachten mit Freunden und wir sind hier, weil wir von hier aus unseren Van verschiffen möchten. Aber wir können immer noch nicht sagen, wann und wie und auch noch nicht zu 100% in welche Richtung, weil von hier aus könnte es nach Südamerika gehen oder zurück nach Hause. Es steht immer noch so ein bisschen auf der Waage. Ja, wir versuchen uns die nächsten Tage nochmal zu sortieren und hoffen, wir können nächste Woche mit dem großen Update kommen, wie es für uns weitergeht und ja, ob es für uns weitergeht, ob die Reise Pan American Highway für uns weitergeht. Wir wünschen es uns sehr. Wir sehen uns nächste Woche wieder mit dem großen Update und hoffentlich großen Update und abonniert den Kanal, schaltet die Glocke ein, um das Video nicht zu verpassen. Und das Emoji der Woche ist eine Palme. Danke. Ende.